Hallo, in diesem Video zeige ich Ihnen, wie Sie einen variablen Fragebogenverlauf anlegen können, der basierend auf den Antworten ausgelöst wird. Wir haben ab und zu mal die Situation, dass je nach Antwort, die der Teilnehmer gegeben hat, er in eine bestimmte Zielgruppe reinrutscht oder Kategorie reinrutscht und gar nicht alle Fragen sehen soll und auch welche überspringen soll, oder die Umfrage ist sogar direkt für ihn vorbei, wenn er nicht zur Zielgruppe gehört. Und wie Sie das mit Easy Feedback umsetzen, das zeige ich Ihnen einmal jetzt. Es gibt zwei Techniken, die wir dafür benutzen. Und zwar sind es einmal die, hier sehen wir es, die Filter und die Logiken. Die Filter sind relativ simpel erklärt, und zwar, wenn eine Person diese Antwortoption auswählt, leite ihn zur Seite 2 weiter. Wir sagen jetzt einfach mal, die Buchhaltung kommt auf die Seite 4, die Personalentwicklung auch auf die 4, Sales kommt dann aber auf die 5 und das Marketing auf die 6 und die Produktion auf die 7. So haben wir eine Eingangsfrage gestellt und basierend auf dem jeweiligen Antwortverhalten leiten wir den Teilnehmer auf eine andere Frageseite, um dort explizite Fragen zu stellen, die für die anderen gar nicht relevant sind. Das ist relativ einfach hier. Wir können einmal diese Sprünge basierend auf dem Antwortverhalten anlegen oder aber auch am Ende jeder Frageseite haben wir die Möglichkeit, auch einen Sprung einzuleiten. Das bedeutet, der Teilnehmer kommt auf dieser Seite 2 an. Wir gehen davon aus, das gibt es jetzt hier nicht. Beantwortet diese Frage, beantwortet diese Frage. Und wenn er auf Weiter klickt, dann können wir hier sagen, okay, für dich ist jetzt die Umfrage vorbei. Bitte spring auf die Abschlussseite oder vielleicht noch auf die vorletzte Seite, wo ich noch eine offene Frage platziert habe beispielsweise. So, nun haben wir jetzt aber eine andere Situation, und zwar wir haben hier Filter angelegt mit 4, 5, 6, 7 und haben aber zusätzlich hier unten auch einen Filtersprung angelegt. Nun ist es so, die niedrigste ausgewählte Seitenzahl ist verbindlich für einen Sprung. Wir sagen zwar, es soll auf Seite 10 gehen für alle Teilnehmer, die hier unten ankommen, aber hier oben haben wir halt eigene Sprungziele hinterlegt. Und wenn ich mich zum Beispiel für Buchhaltung entscheide, werde ich direkt auf die Seite 4 geleitet, weil das ist das niedrigere Sprungziel als die 10. Das heißt, wird diese Frage hier irgendwie beantwortet, wird immer einer dieser Sprungziele ausgelöst. Wird die Frage nicht beantwortet, wird dieses Sprungziel ausgelöst. Das ist jetzt die Variante, wo wir einen festen Sprung einbauen, basierend auf dem Antwortverhalten. Es gibt aber auch die Situation, wo wir basierend auf den Antworten bestimmte Inhalte anzeigen oder ausblenden möchten. So, hier habe ich jetzt mal ein Beispiel aufgebaut, und zwar die NPS-Frage. Würden wir gerne wissen, ob du uns als Arbeitgeber einen Freund oder Bekannten empfehlen würdest. So, wir wissen, alle mit 9 und 10 sind positiv, 7 und 8 sind negativ, also neutral, Entschuldigung, und 6 bis 0 sind die Dekratoren. Und bei den Dekratoren möchten wir gerne die Gründe dafür erfahren, aber auch nur bei denjenigen, die das anwählen und nicht die höheren. Deswegen haben wir hier die Frage, warum würdest du uns nicht weiterempfehlen, aber auch das Du switchen. Genau, und diese soll halt dementsprechend nur angezeigt werden, wenn die Antwort von 0 bis 6 ist. Also gehen wir hier auf die Logiken und sagen, Frage, warum nicht, anzeigen, wenn zuvor die Antwort kleiner als 7. Beispielsweise. Dann haben wir die 6er, oder wir nehmen kleiner gleich 6, können wir auch machen, kleiner gleich 6. Dann wird diese Frage hier unten angezeigt. Genau, angezeigt. Wir haben auch die Option, das Ganze auszublenden, aber in diesem Fall wollten wir die Frage ja nur anzeigen, wenn kleiner gleich 6 gewählt wurde. Genau, und das können wir uns jetzt in der Vorschau auch angucken. Wir öffnen einmal die Umfrage, klicken uns auf die nächste Seite und hier sehen wir jetzt bei 9 passiert nichts, bei 8 auch nicht, bei 7 auch nicht und bei 6 kommt die Zusatzfrage basierend auf meinem Antwortverhalten. Und so haben Sie die Möglichkeit, ganz individuelle Fragebogen, Varianten, Verläufe, sage ich jetzt mal, Fragen einzustellen, immer basierend auf den Antworten. Das Schöne ist bei den Logiken und Bedingungen noch, wir können uns sehr, sehr viel später im Fragebogenverlauf
zum Beispiel hier unten mit der Logik können wir uns auf die Eingangsfrage beispielsweise oder halt auch auf die zweite Frage oder dritte Frage beziehen, die wesentlich weiter von uns wegstehen, und können das Ganze natürlich auch in Kombination mit einem und oder Verhältnis verknüpfen, so dass wir dann halt ganz individuell die Fragen ausspielen. Das Ganze ist einmal möglich für die gesamte Frage natürlich, aber auch für einzelne Antwortoptionen. Wir könnten zum Beispiel sagen, die Antwortoption Aufstiegschancen soll nur angezeigt werden, wenn bei der Abteilungsfrage zum Beispiel Sales beantwortet wurde, weil das nur in diesem Bereich eine relevante Antwortoption ist. Und diese Logiken können wir, wie gesagt, einmal auf die gesamte Frage anlegen. Wir können es auf einzelne Antwortoptionen anlegen oder aber auch hier Seiten und Logik auf eine gesamte Seite. Das heißt, wenn ich eine einzige Frage auf einer Seite habe, dann setze ich die Logik nicht auf die Frage, weil was ich da machen würde, ist nur die Frage ausblenden und es bleibt eine leere weiße Seite zurück, sondern ich setze die Logik auf die gesamte Seite, die dann die Frage ja mit ausblendet. Genau, und hier auf der linken Seite sehen wir dann halt dementsprechend auch noch in der Miniaturansicht, wo haben wir überhaupt einen Filter angesetzt, wo haben wir eine Logik angesetzt, und hier sehen wir schon auf der Frageseite einen Filter-Jump drin und aber auch auf der Frage, das haben wir eben durchgegangen, und hier haben wir eine Logik drin. Und das hilft uns, das Ganze sehr schnell zu verstehen und zu gucken oder zu prüfen, ob wir hier irgendwas falsch eingestellt haben oder richtig eingestellt haben oder was wir überhaupt eingestellt haben. So, ich hoffe, das hat Ihnen das gut erklärt, und ich wünsche Ihnen viel Erfolg.